Leute, falls ihr das Gefühl habt, ihr seid so richtig schlecht im Rechnen, dann kennt ihr Georgina von Kampf der Reality Stars nicht. 4 mal 4. 4 mal 4. 4 mal 4 ist 48. Was, bitte, wo? Nein. Nein, 38. 4, 8, 12. Jetzt warten wir mal ab, was da auf uns zukommt. Buongiorno. Bonflonzo. Okay, was passiert jetzt hier? Bonflonzo ist eine Erweiterung des Wortes Buongiorno. Porco Dio! Ja, bei Doof Island wird wieder fleissig datet und auch in der Schweiz suchen ledige Bauern ihr ganz grosses Glück. Für das haben sie natürlich auch ordentlich den Töff anlassen, respektive den Mäher. Ja, wenn wir etwas machen. Ja, was willst du denn machen? Ein bisschen Stimmung aufbringen. Das müssen wir nicht haben. Ja, ich habe gesehen, du hast einen anderen Meier. Ja, neue 60er hätte ich geholt. Ja. Ja, wollen wir mal schauen, ob wir etwas anreisen können? Nein. Ja, können wir schon. Ja, Dann also. hast du geschaut. Wieso seid ihr so? Ich verstehe es nicht. Diese Schweizer Bauern haben komische Hobbys. Fahren wir mit dem Traktor, Trak, Trak, Traktor. Fahren wir mit dem Traktor um die ganze Welt. Ja, das ist interessant, da läuft etwas. Wenn sonst nichts läuft im Dorf. Ja, ich bin jetzt schon ein bisschen enttäuscht. Jetzt haben wir gedacht, der schreisst es bis auf Moskau. Aber wir haben es zusammen gemacht. Und wenn wir zusammen arbeiten, dann schaffen wir alles. Ja, wahrscheinlich nicht, behaupte ich jetzt einfach mal. Warte. Gut. Geht. Und das fand ich richtig geil. Geht der? Aber so, schau, so sind. Ich sehe ihn. Ich schaue noch an dein Dekolleté. Finde ich toll. Ja. Die Schweizer sind ja so ein bescheidenes Volk. Was sind denn jetzt zum Beispiel die grössten Macken, die du hast? Ja, das ist jetzt gerade ein bisschen schwierig. Also. Kommt mir gerade nichts in den Sinn. Dein Ernst? Nein, meine Macke ist schnarchen sicher. Was? Und was hast du denn sonst noch für Macken? Ja, darum ist gerade keine gross in den Sinn. Irgendwas kann da nicht stimmen. Wenn wir jetzt würden wollen, die Macken von der Mia und der Belly aufzählen, dann wären wir wahrscheinlich morgen noch dran. Darum ganz einfach: Clip ab. Hey, das ist aber schon eine geile Partymeile da. Nicht? Ich will eigentlich schon. Wie geil, jeden Tag. Jeden Abend, jeden Tag, die ganze Zeit so. Das ist Perle, Mann. Das ist Leben. Ich schwöre, genau das. Ich schwöre, das. Also ich habe dort wirklich auch Ein bisschen Bedenken. gerade ein bisschen Bedenken. Belly und Mia zeigen sich wieder von ihren besten Seiten. Es sieht schon leer aus. Aber warte, wir sind auch ein bisschen spät dran. Meinst du, sie sind schon gegangen? Wir sind wieder mal ein bisschen spät dran, wie immer. Aber das geht bei uns fast gar nicht anders. Ja. Wir haben dafür sehen wir gut aus. Ja und nein. Schönheit braucht Zeit. Das kommt natürlich nicht in Frage. Ich glaube, der Partybus ist nicht da, weil entweder sind wir zu spät, also weil wir zu spät sind, oder sie haben uns verarscht. Miep, miep. Nach diesen zwei Sternchen präsentiere ich euch jetzt wieder einen richtigen Star. Und zwar den neuen Stern am Deutsch-Rap-Himmel. Da kommt der Uli. Manhattan. Du bist die Stadt, in der ich wohne. Manhattan. Du bist wirklich nicht ganz ohne. Manhattan. Schon dem Kaiser gabst du die Krone. Manhattan. Ich finde dich allererste Bohne. Ich war wirklich berührt. Ich habe Hühnerhaut bekommen und ich habe fast müssen rennen. Wirklich, es hat mir so gefallen. Falls ihr jetzt schon am Brüllen sind, weil ihr so fest müsst lachen, dann füllt den Tank nochmal auf. Ihr werdet es brauchen. Du kannst schon nicht gehen lassen. Nimm nur lieber diese Emos, die ihr Leben hassen. Ich bin lange noch nicht fertig, fängt doch gerade an. Ich hab am Sack Karre dran, drei Stück. Das lieben doch die Frauen. Das liebt doch jede Frau. Ich will meinen Sohn wachsen sehen, ich will eine Tochter. Und dann nach 9 Monaten von mir aus gleich nochmal. Ich will ein Haus, einen Affen und ein Pferd. Lass mich mal machen, alles schaffen und noch mehr, yeah. Das macht einen glücklich. Ja, nice. Schwyzer im deutschen Fernsehen sind ja so unterhaltsam. Weil ich muss sie noch Wäsche machen oder putzen schnell. Ich liebe am Freitag noch Ordnung zu haben. Sorry. So geil, so süß. Ich muss mich voll konzentrieren. Scheiße. Wäsche machen. Ich mag dieses Schweizerisch, dieses. Das ist doch einfach daneben. Verstehst du mir ein bisschen überhaupt? Oh, ich kenne sogar ein Wort auf Schweizerisch. Das ist unschweizerisch, unpatriotisch, ist völlig daneben. Cookie, Cookie Kästli. Das ist eine Volksverarschung, auf Deutsch gesagt. Den nackten Wahnsinn gibt es aber nur in der Schweiz. Er ist allerdings nicht der Erste, der z Olten im Adamslook für Aufsehen sorgt. Florin Michel und Joel Detwiler. Da tanzt einer nackt vor dem Fenster. Gott, das ist ja echt ein Brainfuck. Die Szene spielt sich in einem Hotel zu Olten ab. Das geht nicht. Gefilmt wird der nackte Tänzer von Nachbarn. Es macht ganz klar immer weniger Spaß. Das Video macht schnell die Runde und löst zu Olten unterschiedliche Reaktionen aus. Ich finde das ungeheuerlich. Jeder soll das machen, was er will, schlussendlich. Weil ich finde auch einfach, jeder steht zu dem, was er macht. Hier handelt es sich um die Weisheit eines alten Denkers. Die korrekte Zitierung lautet: Jeder kann machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. So, wir sind schon fast am Ende, aber Ehre wem Ehre gebührt, wir müssen noch feiern. Herzlich willkommen zum heutigen 7 vor 7. Das sind unsere Themen. Dani wer? Telebasel Dani feiert ein Jubiläum. Herzig, Dani, ich muss dich jetzt auch ganz geschwind zerstören. Sind wir allein in diesem Universum unmöglich, wenn man nur die Wunder betrachtet, die um uns herum geschehen? Und zwar bedanke ich mich und das ganze Telebasel-Team natürlich für deine 25 Jahre Engagement hier bei uns. Ein Vierteljahrhundert, also an dieser Stelle verraten wir, glaube ich, nicht dein Alter, gell? Nein. Nein. Fast ein Vierteljahrhundert. Ich bin total gerührt. Ich weiß gar nicht, was ich jetzt sagen soll. Es ist wirklich ganz, ganz toll, auch mit dir zusammen zu arbeiten. Ich muss dich jetzt leider verlassen. Du darfst weitermachen und dem Sport gerade übergeben. Und nochmal ganz herzlichen Dank. Danke, dass ich das hier erleben darf. Wirklich, du bist Dankeschön. ein ganz, ganz ein toller Mensch. Danke, Dani. Ja, Dankeschön vielmals. Dankeschön allen. Merci viel, das ehrt mich total. An dieser Stelle auch ein großes Dankeschön von Zeppin, lieber Dani. Ja, ich bin gerade sehr gerührt. Danke für all die unvergesslichen Momente, die du uns beschert hast. Legen wir los, komm. Ich will gehen. Das stimmt etwas mit dem Kopf nicht. Aber dort, Alles oh, das oberhalb ist- von der Krawatte stimmt nicht. Lass mich in Ruhe, jetzt muss ich mich konzentrieren. Ja. Ja und nein. Gratulation natürlich auch an dieser Stelle. Aufhören möchten wir diese Woche mit einer kleinen Tanzperformance aus Mini Schweiz, deine Schweiz. In diesem Moment, wir sind im Lach virtuell. Im Lach gibt es ein Konzert in diesem Moment. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's.